Jo, meine Junges, was geht? Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute mit der ganzen Gang wieder am Start. Und ich hab mega Bock, wir hatten geiler Tag. Heute ist es aufmiet, wie jedes Jahr. Heute sind mehr Leute da als eigentlich geplant. Heute sind irgendwie 25, äh, hä, ne, mehr als 25 Leute, das wäre ja nix. Es sind ja mehr als 25, mehr als 30 Leute. Es kommen locker 50 Leute. Weil es hat sich irgendwie doch ein bisschen, ist ein bisschen durch die Runde gegangen. Und, ja, schaut krass aus. Ist auch krass. Die Leute sind da. Ja, Junge, was, wie packst du denn? Wir gehen jetzt mal runter, schauen, wer so alles da ist. Und, äh, da haben wir auch ein paar Idioten. Leute sind von hier, von Österreich, von überall angerest. Oh, wie geht alle bei dir? Du musst das hier filmen, Alter. Nein, du schnarchst mit Anzug-Hose. Ja, Leute, wir kennen das ja. Wir haben ja ganz gute Garagenfrisierin, Ding und Finger. Ist ja ganz anders. Da ist so ein Schocker-Übergang so. Ja, dann haben wir halt den Hottie und sein Übergang. Der hat die Entzündung noch, oder? Ja, das ist der Übergang. Ja, ja. Ja, da haben wir jetzt mal wieder. Ja, da sind ja so viele Rouser-Übergang. Dann 37. Warte mal, wer dieses Ding gekauft hat. Der Türke, der kauft nur Schrott. Boah! Ich höre ich nicht mal drauf. Mit ihr, dass du bist tot, wenn ihr an der Herd noch kommt Jetzt hab ich an der Herd, wo der Staat wusst Baby, ich hab' mir wirklich selten, was ich mit der Hand tut Ich hab' mir schon mal getrunken, um Verbreiung in das Wien zu tun Du gib' mir schon den L.A. Also mach' dir deine Zahnbrüste ein Nach heute bist du mehr außer nur einem Ort, einer meiner Baby In der Hand und im Schäfer der Wand Könnt' dir tun, was wir wollen und das Leben ist noch lang Also komm' Baby, bitte mach' dich nie mehr so Ich hab' mir schon mal getrunken, ich hab' mich auf den Ort, egal wohin, du willst hier fliegen Und die Welt haut sofort wieder ab, wenn es sie hier nicht kauft Sie will Kreditkarten und meine Mietwagen Sie will Designerschuhe, in der Anfang ganz schön viel haben Manolo-Planing, gerade ein Gucci und Leitkost Kein Problem, ein Kopf, ich halt wohl deine Schuhe, gleich dein ganzes Schloss Sie will in Geld waden und sie will Pelz tragen Und sie will schnell fahren, einmal um die Welt fahren Sie kann sich kaufen, was sie wollte, doch nie hatte Denn ich hab' jetzt hier American Express Und zwar die schwarze, also komm' Baby, bitte mach' dich nie mehr Sorgen Und ich hab' mir nur deine Hand, ich hab' den Ort, die Welt Ich hab' mir nur die Schuhe, die in den Ort, die Welt Und ich hab' mir nur die Schuhe, die Schuhe zu tun So we had to crash you you plastic without cash. I see some people ahead and we don't pass Only God can judge me Everything rides on tonight even if I've got three strikes And the same ones that I ride with be the same ones that I doubt with put it all out on the line with if you're looking for me You can find wit in a new car or the crown whip my new broad does a fine chick in a weather squad I'm down wit ain't no way around it. What you say? Tell me what you say working hard reppin for my dogs do this every day Taking off looking out for all making sure we ball like the mob all you do is call catch you if you fall Young Khalifa, I never fear death or dyin. I only fear never try it I am whatever I am. Only God can judge me now Shot everything rides on tonight even if I've got three strikes I'ma go for it This moment we own it I ride or die mine I have to be paid with me Cause it can get dangerous see These people I ride with This moment we own it This the biggest day of my life we got big guns Been graduated from knives It's the day in our life and I'm ready to ride Got the spirit I'm feeling like a kill inside I ride or financial out break I'm free but I ain't out yet Riding with the floor so I'm close to the outlet Yeah guys, what's going on? Welcome here on my channel We are here in Österreich And yeah, it looks like this I'm here in Swifty And I'm really good It's a really cool mood The vibes are here, you already hear the burn out And that's cool And now it's a lot of fun And then it's a lot of fun Psss Interview I'm Alisa and I'm also there I'm stuck to the plan Always said that we were standing down Never ran We defend the loyalty Never change You're already in your eyes, right? You're still there Wohhh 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 I've got three Das war's für heute. Ich bin der Tom, das ist das Ende vom Video, saufen mich 2023 wieder einmal. Fazit zum Tag, das ist einfach alles im Arsch, wir haben einfach alle kaputt. Der Flo hat einfach einen riesen Penis, wünsche einen schönen Tag.